Tio Loco! Dankeschön! Dreh dich, mein Schatz, hier! Wie heißt du eigentlich? Thomas! Nochmal Thomas, Thomas! Du kommst ja aus dem Leipzig! Genau, dreh dich um! Thomas für Bürgermeister! Weil er weiß, was Party machen ist! Okay, wir drehen uns, Thomas! Ich hab dich schon lange genug gequält! Früher war ich 50 Kilo, jetzt haben wir sie mehr! Was? So! Wahnsinn, Thomas!